Dankeschön. Wir spielen noch zwei Stiekeln, eine Übersetzung und ein eigenes Lied. Die Übersetzung kennt ihr vielleicht aus dem Formatradio sogar. Nein, die Übersetzung nicht, der ist original. Wiederum ist die Übersetzung um ein Vielfaches besser als der schlichte Originaltext. Geschrieben hat es ein Mann namens Gavin Maurice Sutherland. Interpretiert wurde es von einem anderen Mann. Und auch hier ist die zweite Interpretation durch Herrn Wilhelm Besser, obwohl das Original von Rod the Maud Stewart gesungen wurde. Jetzt kennt es das vielleicht. Wegen der Frisur. Ja, Rod the Maud haben sie gesagt. Ah, the Maud. The Maud. Also ich habe Maud verstanden, so wie die Lady. Ja, so eine Frisur hat der gehabt. Jetzt ist es ein bisschen ausgedünnt. Ich habe das Lied schon gesehen. Ja, aber wurscht es mehr wie ich oder immer noch. Ich habe das Lied schon gesehen. Nach Fisit sin poneet. Ich habe das Lied schon gesehen. Und ich habe das Ankea gesehen. Mein Schatzesse spreche doin' und ihr Zahlen. Also mein Schatz essentiell, ich habe das Lied schon gesehen. Ich tu'n flieh'n, quasi flieh'n, in mein Opel, durch den Ort. Auf der Stirn, wo's mehr aufkaut, wo sitz' a scho nix mehr baut. Kunstwerk, Kunstwerk, in den Kamerl, in den Schlaf, wann ich stirb' oder es wenigstens probier'. Wo bäst' a scho nix mehr baut. Ja! Wird ein flieh'n, wird ein flieh'n, in mein Opel, über's Stadt. Der Verkehr ist nie mehr wichtig. Oh, mein Amor, oh, komm hoch. Willi Resetai! Wird ein flieh'n. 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 Wird ein flieh'n.